heute haben wir ein neues Video über Spiel Roblox. Lustig! Bye. Ich hab die Sachen. Ey, ich hab noch gar nichts bekommen. Ich lauf jetzt vor. Dieser Mann hat eine Rede. Guck, Seif! Guck, was ich hab! Guck! Diamond! Ich hab nix. Ich hab Diamond! Sarah, hast du auch Diamond? Nein, ist weg. Wie heißt das Spiel? Das Spiel. Hallo Leute, heute haben wir ein neues. Wir haben nicht gesagt, hallo Leute, heute haben wir ein neues Video. Hallo Leute, heute haben wir ein neues Video mit dem Spiel Roblox. Los geht's, macht eine kleine Videoüberfall und abonniert, ob ihr alles Neues bekommt. Heute spielen wir das Spiel. Pet. Leute, wir gucken. Wir können jetzt ein Tier kaufen. Jenna, wie viele hast du von diese? 2,5. Oha, komm. Was? Ich hab 0. Zeig dir mal. 2,5. Nein, ja, was bekommt man? Ja, du kannst keinen. Diese goldene. Jenna hat was. Von Kristall. Von wo bekommt man das? Du kannst sogar was, Du musst die finden. Diamond oder so irgendwas gibt. Ich habe, hast du was Gold. Diamond? Gold bekommt nichts davon. Und Silber? Auch nicht. Unfair. Aber alles anderes. Einer hat ein Tier. No. Bei letztes, wirklich. Wo? Bei mir kommt. Seif. Sarah, kommt. Ich will den klauen. Oha. Hässlich. Was ist der schläft? Der ist wach. Der muss Energy holen. Energy. Ja, muss der auch. Der muss es noch holen. Energy. Was für Energy laberst du? Oh, ich weine gleich. Nee, ich kann nicht laufen. Okay. Ich habe was Silbernes. Nein, ich kann nicht. Hey, ich nehme das, Sarah. Was? Ich habe das genommen. Unfair von uns. Sag, ich habe 70.000. Wir sagen das jetzt. Wir sagen das nicht zu unserer Cousine. Yasran Mohammed. Weil die ein bisschen ein Video haben. Wir erzählen. Der holt alles. Ich weiß. Was habe ich euch denn Was gesagt? ist das? Oh, soll ich das kaufen? Für 100 Euro. Der nimmt alles. Hey, unfair, Der nimmt immer alles Gold, ne, Jonah? ja. Ich will auch so einen Ich kann haben. gar nichts nehmen. Ich hab Glitch. Sarah, du wirst jetzt nicht Ey, ich hab Glitch, ne? Ich kann alles nehmen. Sarah, du wirst jetzt rausgeschmissen, Alter. Warum? Wir können nichts nehmen, hallo, Jenna? Doch, ich kann alles nehmen. Glitch, Alter, Glitch. Alter, Sarah macht das Kleider fertig und die nimmt nichts. Alter, was ist das für ein Unfair? Die macht uns Kleider. Von wo nimmt man Diamond? Von wo Das ist kein Diamond. Was? Kristall? Das ist Das Gem. ist immer nur Glitch. Was? Von wo nimmt man Kristall? Ich hab ein Glitch. Ja, ist uns egal. Hallo, ich kann ja alles nehmen, aber ich bekomme gar nichts. Oha, der ist so gut. Der hat Hier mal ein... I love you. Leute, Seif niest heute den ganzen Tag. Weil er Schnupfen hat. Ich hab keinen Schnupfen. Doch, hab so nur. Bro, der hat so eine hässliche Stimme. Wer ich? Hab die schönste Stimme aller Zeiten. Ich so. Ist das noch? Oh, wie süß der Peter. Ist da auch was Neues? Eine neue Waschmaschine. Wirklich? Ja, Sarah, Was? ich hab 700.000. die ist mit Blumen. Sarah, 700.000! Was laberst du? Wenn du willst, guck. Diamond? 1000! Seif Diamond? Doch kein Diamond, also. Sarah, was ist das? Ja. Ja, guck mal nach draußen, Leute! Oh, es gibt so. Ich hab gedrückt. Ich auch. Oh mein Gott, so viele
Los. Was krasses. Los, ich will Diamond. Hast du 3000? Das Problem, was ich Ich kann ein Tier kaufen. Ich kann auch ein Tier. Saif, kannst du ein Tier? Ich kann ein Tier kaufen. Ich kaufe jetzt ein Tier. Welchen soll ich kriegen, Sarah und Saif? Guck, Saif, ich kann ein Tier kaufen. Ich habe einen Hund. Guck. Oha, ich habe einen Hund. Wie kriegt man das? Ich hab gar nichts. Saif, komm, guck mein Hund, bitte. Ich komme mit dir. Okay, ich leg meinen Hund. Aber von wo legt man Hunde? Wo ist denn dein Ja, Hund? du hast keinen Hund gekauft. Ich sagen, wie man einen kauft. Wie? Komm mal wieder nach den Shop. Nach draußen. Shop? Geh mal wieder nach draußen. Ja. Ach so, ich weiß jetzt wie. Du hast keinen Hund bekommen. Doch. Alter, ich bin immer da. Guck mal. Ich habe hier gedrückt. Ja, drück. Habe ich schon. Hast du? Ja. Und was war? Hier. Was war das? Kommen. Petrodis. Mein Traum. Was hast du bekommen? Was hast du denn bekommen? Was Wie war da nennt denn? man das? Unfair. Geh mal wieder dann zu seinem Haus, Jenna. Und guck da, ob er da ist. Nö. Ist da Ja. nicht. Mann. Oh, man kann keine Pets kaufen. Natürlich! Nein, guck. Ja, weil du nichts von diesen Gems hast. Was ist James? Diese. Was? Die rote. Ja. Kristalle. Ja, diese Kristalle. Ja. Oh, Jenna, hier ist dein Hund. Wo? Hier, der sammelt. Jonas, Das ist mein. Soll ich das letzte Mal sagen? Nein, das ist dein. Mann, wie nennt man das? frag mich. Das ist unfair, ne? Wenn ich eins bekomme, dann sage ich es euch. Wir machen heute kein Video lang, ne? Warum? Heute machen wir kein langes Video. Verstanden, Jana? Doch. Ja, doch. Ja, Jana, wir machen heute kein langes. Warum? Alter, wann kommt wieder ein Gem? Ich will etwas haben. Und ich hab. Dann hat einfach 50 umsonst bekommen. Jetzt was? Dann hat einfach irgendwie 50 umsonst verkauft. Was hat die denn gemacht? Ich kann. Wo ist mein Hund? Der ist verschwunden von diesem Leben. Der sagt. Ich hasse diesem Leben. Hat er gesagt. Ich habe ihn gehört. Ah ja, der hat immer gehört. Saif Ja. hat immer alles. Ja, ja. Ja, du hast auch immer alles, Saif. Ja. Leute, gestern war ich in meinem Zimmer und hab gesagt, boah, ich will ein Video machen. Der so, wann willst du ein Video machen? Hä? Sag, dann mach ich mit dir. Voll ein Schummler, Alter. Leute, gestern hatte ich Geburtstag. Ich weiß. Nein, der hat eigentlich am ersten. Halt deine Fresse. Der Ich hat, hatte gestern. Leute, er hatte am ersten was? Ich hatte gestern. Nein, wir haben das nur gestern gemacht. Ich hatte gestern, habe ich gesagt. Ne, wir haben das nur gestern gemacht. Bruh. Saif, hör zu, mal, hör zu. Ja, sag Leilei, gut für dich, gut, sehr gut. Ich weiß. Ich hab keinen Hund. Ja, da freut sich nur auf den Hund irgendwie. Dann willst du sehen, wie jetzt den Hund bekommt. Zeig wo. Alter, ich bekomme keine krassen Sachen. Oh, von geiler Lied. Ich weiß nicht. Wie du. Oh, weil du das gemacht hast. Oh. Nein, ich habe keine schöne Stimme, deswegen. Ja, dann hast du halt eine hässliche Oh. Ja, aber ich habe keine Musik gemacht. Ja, kannst du doch. Sarah kann nicht mal leise. Ich will diesen Hund klauen. Leute, Sarah sagt nicht leise und dann La. Laila. Jana, als ob die Jana macht dich, als ob die bessere Stimme hat, Alter. Und du hast eine Kackstimme. Beste Stimme habe ich. Beste Stimme aus der Welt hat. Mann, ich hab keinen Hund. Jab, was laberst du? Merussen, Ise. Say what? Yes. You have Mann, wer macht jetzt die Kleider fertig? Kommt, Leute. Kleider fertig zu machen. Wir wollen auch einen neuen Wagen. Es gibt Silber. Sarah, nimm Sachen. Sarah, wie viele Sachen kannst du denn nehmen? Ich nehm das.
Nein, mein Bag ist voll. Der ist Silber. Sache, wie viel kannst du denn sammeln? 5. Ich hab Wir brauchen auch den. Wir brauchen auf Roblox 4 und 9. Was? Bruh. Also, Nein, Jana braucht man nicht. Man muss einfach nur sammeln. Jana kann nicht sammeln. Ja, was haben wir denn hier? Ich habe einen Gold. Ich hab Gold. Es gibt das Gold. Mann, wer hat mir das Gold genommen, Alter? Ich hasse ihn. Sarah, 3 blaue Wagen. Dog. Geht ein neues. Ich habe einen Dog. Oh, das passt ja doch zu dir, ne? Halt Ja, einen ist Mund. ja ein Dog. Den Ja, Richtig du bist geil. schön. Aber nicht so. Ja, deine Fresse. Ah, guck, wie teuer den ist. Der ist kein Steuer, der ist mit 9 Euro. Doch. Das ist teuer, sei. Keiner kann das Bluestill. Leute, ich komme jetzt in Bluestill. 1, 2, 3. Success. Was blöst du? Der Bluestill. Den nicht für einen Hund. Jana, du bist schon ein Hund. Halt deinen Mund. Ey, da steht Unterhose. Wo? Bei Wäsche holen Unterhose. Ich sehe keine Unterhose. Ja, klar. Ich kann sie nicht sehen, weil du die bist. Ich mache dich da sauber, Jana. Kein Problem, ich mache dich sauber. Keine Mann, Sorge. ich will auch einen Hund. Jana, vielleicht nächste Mal. Alter, niemand sagt mir, dass es hier 4 Autos gibt draußen, Alter. Jeder hat eine andere Farbe. Pink, rot, blau. Pink, rot, grün, lila. Maschallah. Wie nimmt Jetzt du. man Du musst extra neu sein. Wie nimmt man Hund? Bra, Maschallah, Jana. Wie nimmt man Hund? Machst du auf Google, Jana? Nö, auf ein Mensch, der hat einen Hund. Wie nimmt man Hund? Jana, du bist... Lies doch. Sarah, Jana ist irgendwie... Okidoki, du hast ganz gute. Okidoki. Es gibt Golden. Golden Shoe! Die goldene Die Sarah hat 2 goldene Sachen. Maschallah. Ich weine. Oh. Ich habe 2 Könnt ihr mir 150 geben? Euro? Ich habe nur 70, bitte. Ich kann dir Bitte. 4.000 geben. Gib mir sofort. Nein, erst morgen. Du Esel. Erst morgen. Muss man die etwa selber holen oder was? Ich muss selber nehmen. Gib mir. Eure Berg ist voll. Ich habe keinen Berg. Was ist weg? Ja, ein Rücken oder so. Modus. Wie nimmt man einen Hund? Leute, ich sag euch, wir können sehr gut Englisch. Ich weiß, Rückmodus. Sarah, weißt du, was Rückmodus bedeutet? Nein. Also ein Rückmodus. Ja, Leute, ihr ist ein Englisch guter Mensch. Wer? Wer? Natürlich. Ja, der Wand. Wie Wand sogar? Mein Kapi ist voll. Es ist rot. Bruder, warum bist du da? Ah, doch nicht mehr. Sarah, ich verkaufe jetzt 2 goldene Sachen. Und eine silberne. Nein, das ist ein Glänzer. Sarah, ich glänze. Ich bin ein goldener Mensch. Ich bin aus Metall gemacht. Nein, aus Gold. Speed. Ich bin aus Diamant. Ba Das waren 3 Was? goldene. Ich habe keine Ahnung. Ich habe gedacht 2. Basket. Sie Level 1. Junge, das ist Level 1. Ja, und? Level 1. Bester Level. Bester Level. Ja, bester Level. Guck, Level 1. Level 1. Was Level? Und ich habe den immer noch nicht geklaut. Ich will kaufen. Mann, warum kann ich nichts kaufen? Weil es so Leute ist. Weil du kein Money hast. Money Cash hast du nicht. Hab ich wohl. Ja, hab ich wohl. Ich habe 100 Euro. Bruh, ich hab 16.000. Nö, ich habe 100.000. Oha, ich hatte gerade 116.000. Aha. Ich habe 900. 900 Mal schon.
Ja, gibt's ja. Das ist viel als 600. Als ob ich das nicht weiß, Alter. Das ist eine Chemieaufgabe. Na, Baby. Ah, mein Kopf. Ich bin mit dem Wand gestoßen. Ich bin mit einem Wand gestoßen, wenn ich meine Sachen zu Menschen geben wollte. Mein Kopf ist gerade kaputt. Ne, du weißt doch, dass du nicht lustig bist, ne? Bin ich wohl. Was? Hey, du, wie tritt mein Hund? Wenn du mir nicht sagst, dann gebe ich dir Box. Du gehst Pi kaufen, Digga, seit wann? Du bist ein Mülleimer. Ich kenn nicht, dass du ein Mülleimer bist. Seit wie viele Diamond hast du? 9. Boy. 0? 0? Ich hab den Hund gesehen. Ich schwöre, Left Dog. Ja, ich hab den Hund gesehen. Ja! Mein Hund! Ja! Guck! One moment, please. One moment. Ja, da hat sich voll viel Leben. Au, aua. One moment. Ja, ich habe einen Hund! Ja, da wollte ich wohl. Komm, guck! Ja, der hat dir Glück gegeben. Also, was für ein Glücksspiel hast du? Guck hier! Mein Hund. Der will gleich schlafen. Komm, ich nehm dich weg. Weil es Verena ist. Nein! Left, Dog, deine Mama ist streng, komm zu mir, ich geb dir Tee. Ich geb dir keiner zu fressen. Mein Hund ist so niedlich. Jenna, seit wann hast du das Wort? Von lange, von 100 Jahren. Ich hab seit 2 Minuten, weil wir schon so Sarah das ganze Tag gesagt. Nein. Ich kenne das schon lange. Sarah, Nitro Speed kauf ich. Mein Hundi, schlafst du? Nichts kostet das nur 5 Oh, mein Hund schlaft gerade. Und guck, mein Hund schlaft und er hat die Kleider. Ja und? Als ob du noch Kleider schläfst, Alter. Ja. Immer mit Kleider sein. Ich weiß. Ja, sagt, oh, mein Hund schlaft mit Kleider. Als ob der nur ohne Kleider, Alter. Mein Gott! Okay. Also, der hat Kleider. Natürlich. Sachen, schmutzige Sachen, weil ich Hundi, steh auf. Sarah! Und nimm das goldene Sachen. Hast du das genommen? Ich hab 3 goldene Sachen genommen, was meinst du? Hund, ich dachte, du stehst jetzt auf und holst die goldene Der braucht Energy, Sachen. Jana, wie du. Janas Energy. Leute, Janas Energy ist Schokolade. Ja, natürlich. Hundi, mach schneller. Nitro Speed gekauft. Hundi, steh auf. Ich geb dir dein Telik. Ja, nimm noch mehr. Mein Hund ist aufgestanden. Ja, aber der braucht Energy wegen dir. Du hast ihm keine Schokolade gegeben. Der legt auch rein. Schneller ein bisschen. Ich darf chillen machen. Ja, ich verkaufe jetzt 3 goldene. Seif, ich komm zu dir chillen. Ja, willst du sehen, wie ich glänze? Aha. Seif, ich komm zu dir chillen. Ich gehe was kaufen. Mein Hund hilft mir. Ja, 5 goldene Sachen. Ja, Hundi, schneller. Hundi, Hundi. Du musst ihn nur noch... Nö. So, Seif, wo bist du? Sag mal. Was? Mein Hund, die schlafst du? Land, weißt du? Gut, du schlafst. Gut, du schläfst, Alter, ja? Du darfst nicht sehen, wie ich meine Kleider anziehe. Maschallah, Maschallah. Als ob wir dich nicht sehen, ne? Du weißt es. Ja, weil die Menschen dürfen mir sehen. Aha, Jana steht einfach vor den Laden und die hat einfach mal Tür zu, Alter. Doch. Oh, niemand darf mich dort sehen. Aber nein, mein Hund darf mich gar nicht ansehen, Als ob. weil der gerade schläft. Soll ich jetzt für 95 Robux mit... Du hast nicht 10 Euro gekauft. Wichser. Die Leute hören dich, wie du gesagt, halt die Fresse. Hä? Bei wann? Was? Hä? Ich bin am Schlafen. Ah, mein kleiner Hundi, du wirst aufgeschlappt. Das ist echt... Guck, mein Hundi. Aufgeschlappt. Gehst du schlafen? Wie alt bist du eigentlich, mein Hundi? Aha. Du hast ihn jetzt gestern gekauft und du fragst dann. Ein Jahr. Wie alt bist du?
Ich will dich sehen. Ich bin 1. Egal, halt die Fresse, ich bin 10. Du bist ein Stück. Ja, nehmen. Nehmen. Ich meine der Hund. Also es gibt keine dumme Sachen. Jana, wie hast du 50 bekommen, Alter? Von meinem kleinen Hund. Von Leuten haben mir das gelassen. Mann, warum kommt Ich hatte was Grünes. Weil das geht weg von hier. in Energy. Sicher, dass die Energie brauchen. Jana, das Gold ist meine. Das goldene Sache, die habe ich aufgeschlossen. Wer? Haha, ich. Egal. Das ist mein kleines Mein Hund, die macht schneller. Ich warte dir zu Hause. Warte, ich mache jetzt die Kleider fertig. Jetzt kommen gleich Autos, ne? Weißt du? Weil ich die Kleider fertig gemacht habe. Siehst du? Ich habe was Silbernes. Und so. Ich bin arm. Arm. Ich bin Ich arm. hab like bekommen, like the game for more sceneries. Hund, nimm die Sachen. Sarah, ich bin arm, meinst du? Die sagen, wie viele ich habe, viel Geld. Oh, Sarah, hast du die Distanz? Ich habe keine einzige Tanzzeit. Jana, guck mal. Jana, Was? guck mal die Distanz an. Nein, Jana, siehst du das schon mal? Ich habe dir das gegeben. Hast du nicht? Doch. Sarah, guck mal meinen Tanz. Ich sehe dich. Sarah, guck. Komm zu meinem Haus. Komm. Wie heißt dein Haus da? Ja, ich bin schwarz. Aha, Sarah, guck. Nein, du darfst nicht. Ich trage dich nicht. Komm. Sarah, guck. Hast du das? Nein, ich habe mal gucken. Sarah, mein Haus ist hier, Ich ne? habe keine einzige. Leider. Das ist doch besser. Das sind schon mehr Nerven, deine Lieder. Alter! Da steht hier wie ein Loch. Was? Ja, da steht hier wie eine Tafel. Was? Wer steht wieder? Tafel heißt auf Arabisch wie Loch. Viele Leute, ja, da weißt du nichts. Wir haben einen Deutschkanal. Okay. Arabisch. Deutsch. Achso, wir müssen hinten bleiben. Ich gehe schnell noch mehr Waschmaschinen holen. Es gibt eine neue Waschmaschine. Die geht in 5 Tage, 12 Stunden, 15 Minuten. Ich habe was Silbernes. Ja, oh. Guck. Seif. Guck. Mein Hund macht auch. Guck. Was ich glänze voll. Ich brauche Gold, Silber, irgendwas. Seif, ich glänze gerade. Mein Hund hilft mir. Alter, die Sachen sind fertig und ich habe nichts Besonderes bekommen. Und ich freue mich voll. Leute, Seif freut sich eigentlich über alles. Sogar wenn ein Mülleimer, wenn Müll in einem Mülleimer drin ist, dann freut er sich. Ich weiß. Weil er was? Ein Mülleimer ist. Nein, muss Ich keine habe doch Weltweichmuttermodus. Muss keine Weltweichmuttermodus. Oh, was wird es wohl? Ich habe sehr diese Glaubt. Ich weiß es. Say what? Was? Say what? What happened? Oh, meine Brottis. Mein Hund hilft mir. Mein Hund schneller. Wenn du so bleibst, dann gemischt dir Teller. Jemand weg, Alter. Ich habe noch gar kein echtes Pet bekommen. Hundi, schnell ein bisschen. Nimm goldene Sachen. Golde Sachen gibt uns nicht. Sarah, wenn jemand das hier nimmt zum Beispiel. Guck mal, warum kauft das niemand, Sarah? Ne? Wie viel kostet das? 99. Ich habe nicht mal einen. Ich aber. Safe. Guck, wie viel ich hab. Was?
Hey! Jalla, weg, ey. Ich schmeiß dich vor mein Haus. Jalla. Hey, du Furz! Da haben so 3 Noobs. Hä? Mein Hund hilft Was mir. willst du noch mal? Warte, der gibt mir dann einen in die Beine, Alter. Ja, natürlich. Ja, natürlich. Ha! Was hast du gesagt? Ja, das ist voll eine Suppe. Was hast du gesagt? Ey, sag mal, das Hundi! Fresst ihn! Du bist immer noch im Schlafen. Halt deinen Mund, du hörst mir nicht. Das ist so ein Glücksbild. Was für ein Glücksbild? Das ist so ein Pechvogel. Halt deinen Mund. Straßenhund. Jetzt weint schon. Oh. Das will Halt ich deinen dann Mund. sagen. Sarah, 4 Klamotten. Die sagen, ich will die mir geben. 1000. 4 Klamotten, 4. Nur. Hundi, stör auf, du bist immer noch nicht Ja, schlafen. und das ist den Hundi, Alter. Der ist eine Katze, die fehlt ihm nur noch in diesem Namen. Da ist Hundi, nicht Katzi. Maschallah, Maschallah. Wie soll mein Hund heißen? Wie soll mein Hund heißen? Wie soll mein Hund heißen, Zweif? Du kannst dir keinen Namen geben. Welchen Namen soll ich? Ich bin vor Die dir. sagen was? Was? Das Was? Autos nennen. Damit er uns Geld Weil Autos sind gekommen. Ich kann nichts nehmen. Ich hab das selber genommen. Haha. Egal. Ich warte hier schon seit 10 Stunden, bis ein Auto kommt, Alter. Hundi, mach schnell. Was will er für die Ach so, Spur, der wartet, wenn der legen kann. Weil alle sind leer. Weil alle sind die Kleider waren drin. Der konnte nicht die Kleider legen. Oh, du bist ja arm. Der Mund. Mein Hund ist Polly. Wer ist Polly? Polly oder was? Ja, heißt der so. Moni. Ja, da ist der Moni. Moni, schneller ein bisschen, Moni. Jetzt heißt der Moni auf einmal, ne? Moni. Ja, was, Mami? Ja, was soll mir? Halt die Fresse. Ja, was? Ich will es. Ich will es. Was ist das? Hab ich gefunden! Hast du das jetzt? Hast du das jetzt? Ich konnte das nicht nehmen. Ja, Wer hat das genommen? Wer weiß denn? Ich habe das genommen. Ja, Was ja. Grünes? Weiß ich nicht. Ich habe was Grünes. Oder was? Ich weiß nicht. Mein Hundi hast du das genommen? Hey, ich bin Glück. Hundi hat das nicht genommen. Ich hab kein Handy. Energy. Genau, erzähl. Energy. Hä? Ich habe ein Glitch. Ah, doch, okay, nicht. Weil mein Geld ist nicht rausgekommen. Sonst Ich will eine neue Waschmaschine. Alter, das hat jemand genommen. Ich wusste, wo das ist. Welche Waschmaschine? Das war ein blaue. Ich kann das Meine kaufen. Sachen waren voll. Wollte niemand sagen. Ich habe eine Waschmaschine gekauft. Die ist orange. Hier gibt's einen Green Dragon hier. Ich habe eine gekauft. Kann ich jetzt noch mal was mit 99 kaufen? Den Spruch jetzt. Mein Hund schneller. Der hat sich schon neue Handschuhe gekauft. Hund. Wie soll der heißen, Seif? Autos. Nö, Seif. Hör auf. Der hat gar keinen Namen. Das ist nicht so Ich heiße Doggy. Doggy, schneller. Nimm die goldene Sachen. Dein Ernst? Ach, nicht rüber. Doch. Mach das her. Ja, Mann!
Doggy, warum nimmst du nicht goldene Sachen? Weil er ein Kopf ist. Der nimmt alles, was der will. Ich weiß, der nimmt nur Schrott. Halt deinen Mund. Was? Halt deinen Mund. Was? Sag für Mohammed und Yasser, weil du so bist. Was, das schlau bin? Oh, Nö, weil du Furz bist. Genau. Nehmen wir jetzt dein kleiner Bruder. Du dein großer Bruder. Oder ich töte den was als du. Ja, ich töte deinen. Ich kann dich durchschlagen. Ja, Du sollst, ich kann dich durchschlagen. Ja, ich Du, töte den mit Vanessa. Der ist tot. nö, der kommt gerade zu mir. Mein tolles Hund, mein tolles. Was? Warte doch. Derek. Warte. Ich. Was? Ich hab so wenig Waschmaschinen. Der guckt so. Komm hier hinterher. Sarah, der guckt so gemacht. Mein Hund, die geht nicht hinterher. Weißt du, Seif? Komm, Hundi, wir gehen heute zu unserer Cousine. Nein, nicht mehr. Sarah, weil jemand hat Mein eine Eule. Hund. Mein Hund, guck, wie sie ist. Ein Eulekopf. Sarah, mein Hund kommt mir hinterher. Siehst du? Zeig dir mal. Komm. Komm, mein Süßer, guck. Was will da gucken? Lass mich. Gesicht? Der ist voller Erde. Der geht hinter dir. Oh. Sarah, oh, bis Jana. Sarah, Jana trägt dich, ne? Hey, Wir sind gleichzeitig. Komm, mein Hund, geh nicht zu dieser Mädchen. Geh zu unser Cousin. Ich kenn dich nicht. Guck, mein Dog. Doggy. Ich kenn dich nicht. Dog. Jana lässt immer das gleiche Wort Energy. Die kann sich nicht merken, dass das Energy bedeutet einfach. Alter, ich hab Sarah alle Silber. Meine Tasche ist voll mit Silber. Was für meine Tasche, Alter? Deine Waschmaschine. Meine Tasche. Deine Waschmaschine. Meine ganzen Waschmaschinen sind voll. Ich hab das Gold nicht genommen. Aber alles Silber. Doggy, schneller. Dann gebe ich dir Schläge. Auf einmal schlaft er. Einer hat ein Vogel. Ich weiß. Eine Eule. Aber wir machen jetzt wieder Ende. Nein. Nein. So, das war's Nein. halt mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, dann macht ein Like und eine Abonnente. Hey, mach mal nicht. Das mach ich immer. Was? Bla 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 bla, das. So eine Pipe voll. Ich hab geschlafen. Nö. SKP. Sarah, zum Beispiel gibt es so ein SKP-Doggy. Flugzeug. Flugzeug, meine ganzen Waschmaschinen sind gerade leer geworden. Ich noch nicht. Ja, krass. Ich gehe nach draußen. Ich glaube, diese Mädchen. Bra. Komm schnell, guck zu Mama.